Grüßt euch und herzlich willkommen zum Bau meiner Spinneranlage. In diesem Teil mache ich meinen Waldrand und ich schotter mal wieder. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zusehen. Wie bereits angekündigt, starte ich in diesem Teil mit meinem Waldrand hier durch. Da ist so ein bisschen die Problematik, dass ich hier sehr wenig Platz habe. Das ist so ein bisschen meinem Bahnhof, der ja im Bogen liegt, geschuldet. Und dadurch, dass ich R2 verwendet habe, habe ich natürlich auch bei 280 einen gewissen Platz gebraucht. Deswegen habe ich hier bloß so 5 bis 8 cm mehr, wenn das nicht sein. Da muss ich jetzt schauen, weil das wird recht eng, um das einigermaßen vernünftig hinzubekommen. Das ist ja hier insgesamt schon wenig Platz, aber das mache ich jetzt mal. Aber bevor ich jetzt hier mit meinem Waldrand starte, zeige ich euch mal meinen selbstgemischten Schotter, der relativ nah dran ist. Also er ist natürlich nicht 1:1 dran, aber einigermaßen, so dass ich damit leben kann. Ich habe auch schon eine Probe gemacht. Da habe ich einfach noch restlichen hellen Schotter, den ich hatte, reingekippt und mit schwarz, braun und rostfarbenen Farbpigmenten so weit angepasst, dass es passt oder einigermaßen passt. Da werde ich jetzt den Rest hier noch reinmischen. Und dann wird hier zumindest mal die Hauptstrecke geschottert. Das Thema will ich insgesamt kurz halten. Ich habe hier einen anderen Schotter noch, den fülle ich vorher ein bisschen rein, dass ich nicht so viel von meinem guten brauche. Benutze ich quasi Schranzschotter. So, und nachdem ich den Schranzschotter verteilt habe, kommt der richtige. Und wenn ich den Schotter verteilt habe, dann alles so wie gehabt. Quasi schön sauber pinseln, dann Schwellen fegen. Dann Alkohol und das Modell Barners Lieblingsmischung. Und dann vorm Trocknen lassen noch die Schwellen putzen. Der Schotter ist jetzt über Nacht getrocknet und man sieht schon ein bisschen einen Unterschied, aber es ist minimal. Also es ist alles in einem erträglichen Maß. Hier habe ich jetzt bei meiner Weiche den Restschotter einfach zusammengekippt, alles was ich noch hatte. Da sieht man es natürlich schon. Aber ich finde es jetzt nicht so tragisch, ehrlich gesagt. So, jetzt mache ich die Segmente auseinander, mache hier das Klebeband weg und dann fange ich hier hinten an mit meinem Waldrand. Die Segmente habe ich jetzt getrennt und jetzt komme ich hier wunderbar quasi von hinten ran und kann die schön beerden. Und dann mache ich das peu à peu, arbeite ich das quasi alles ab. So, und dann starte ich wie üblich, bringe zuerst Leim auf. Und danach dann Erde. Und dann schön tupfen. Dann schnappe ich mir Klebeband, Kreppband und klebe hier mal die Seite ab, dass mir da die Soße nicht runterläuft. Und danach das übliche Standardprozedere. Erst Alkohol und dann Leim-Wasser-Mischung. So, jetzt habe ich das alles mit Leim getränkt und in den nassen Leim habe ich noch so ein bisschen was von meinem Waldboden reingestreut quasi. Das kann ich jetzt dann gleich mit hintrocknen und dann kann ich da direkt mit dem Begrasen starten. Nachdem das jetzt getrocknet ist über Nacht, mache ich mir hier so Tupfen mit meinem Gordon Vampy Glue, schnapp mir einen Begraser und begrase hier Vogelwild. So, das konnte jetzt trocknen, ich habe es abgesaugt, jetzt habe ich hier schon so ein bisschen Äste drauf verteilt. Jetzt habe ich hier noch so ein bisschen Laub, Streu. Hier hat irgendeine Sau ein Fass entsorgt. Alkohol. Wieder schön fixieren mit Leim-Wasser-Mischung. Und dann lasse ich es trocknen. Jetzt konnte das schön trocknen. Jetzt platziere ich schon mal zur Probe die Bäume, bevor ich begrase. Und dazu bohre ich jetzt erstmal Löcher. Die ersten Bäume sind jetzt mal gesetzt. Ich weiß natürlich selber, dass jetzt die hier die billigen von MBR eigentlich nur so Hintergrund H0 Bäume sind.
Und mir missfällt das auch so ein bisschen. Aber ich will eigentlich auch auf der anderen Seite nicht so viel Geld ausgeben für Bäume. Hier habe ich es ja auch gemacht, das Ganze. Das schaut jetzt gar nicht so schlecht aus. Jetzt muss ich mal schauen. Ich will das hier noch so ein bisschen mischen. Hier wird es dann natürlich schon, hier wird der Apfel schon sehr sauer, in den ich beißen muss, weil hier wird es recht schmal, recht schlank das Ganze. Da muss ich eh schauen. Da werden wahrscheinlich nur kleine hingehen, da kann ich die halben Bäume wegschneiden. Aber so ungefähr würde ich mir das jetzt mal vorstellen und dann hier halt dementsprechend begrasen. Und wenn man hier unten reinschaut, dann sieht man auch noch ein bisschen das Fasel und so. Ich weiß nicht, ob das jetzt auf der Kamera rüberkommt, aber man sieht es zumindest. Genau, jetzt mache ich mal die gesamte Breite hier und dann entscheide ich, ob ich noch mal ein paar Bäume bestelle. Jetzt habe ich das Ganze mal über die gesamte Breite gemacht. Ja. Insgesamt kommen die natürlich schon sehr nah ans Gleis. Ich habe jetzt auch noch mal gute Bäume bestellt. Da werde ich jetzt auf jeden Fall drunter mischen. Aber so ist jetzt der aktuelle Stand mal. Jetzt lasse ich das erstmal so. Jetzt mache ich als nächstes, werde ich mit dem Bleistift mir hier die Konturen so ein bisschen grob anzeichnen. Und dann, das habe ich hier schon gemacht, ich weiß nicht, vielleicht sieht man das in der Kamera. Ja, sieht man. Und dann werde ich da bis dahin mal begrasen. Beziehungsweise hier erstmal so punktuell einen schmalen Streifen, ein bisschen so vertrocknetes Gras unter den Bäumen drin. Und dann kommen hoffentlich meine Bäume bald und dann werde ich die austauschen. Und dann sieht man ja, wie es ist. Aber insgesamt ist natürlich schon schwierig, auch mit der Größe und mit der Höhe, das ist mir schon klar. Wenn man bedenkt, dass man eigentlich so, weiß ich nicht, so 30, 40, 50 Zentimeter Bäume verwenden kann und das hier so meine höchsten sind, dann ist das natürlich schon schwierig, aber hier ist natürlich auch mein Platz sehr begrenzt. Naja, ich glaube, ihr wisst, worauf es hinausläuft. Es geht halt nicht anders quasi. Guter Pfusch ist keine schlechte Arbeit. Jetzt fange ich an, Tupfer zu setzen. Nachdem ich schon getupft habe, schnappe ich mir, wie gesagt, ein bisschen dunkleres Gras, vertrocknet. Bestückt damit meinen Begraser und begrase wieder wild los. So, jetzt lasse ich das wieder trocknen. Ich muss mal schauen, ob ich ein anderes Wort für trocknen finde, weil ich sage so oft trocknen. Auf jeden Fall mache ich jetzt über die gesamte Länge noch und dann sauge ich das ab und dann zeige ich euch das Zwischenergebnis, bevor ich hier vorne mit dem Begrasen anfange. Während das Gras jetzt schön vor sich hin trocknet, habe ich hier schon mal ein paar Baumstämme aufgeklebt. Die werde ich nicht alle verwenden, ich werde nur die ganz schmalen verwenden, weil die am ehesten dazu passen. Aber die habe ich jetzt schon die habe ich jetzt schon grundiert. Und jetzt fange ich mal an, hier die Schnittbruchflächen mit Khaki anzumalen. Danach schnappe ich mir ein dunkles Braun. Oh, schön oben drauf gebohnert, sehr gut. Und male die Seite an. Das schaut dann erstmal so aus. Jetzt lasse ich das mal trocknen und dann geht es weiter. Die Baumstämme konnten jetzt über Nacht trocknen. Jetzt habe ich mir als nächstes hier zwei Farben so ein bisschen gemischt. Ein Schokoladenbraun und ein Khaki. Und jetzt brushe ich das so ein bisschen. Und zwar muss ich schauen, dass ich das scharf bekomme. Ist das jetzt recht dunkel und jetzt mache ich das quasi so seitlich. Weil hier sind so, so die Riffeln von der Rinde und dadurch haftet es dann quasi an den erhabenen Stellen. Und so schaut es dann erstmal aus. Das mache ich jetzt mal mit allen. Und zu guter Letzt gehe ich dann noch einmal mit einem schwarzen Wash drüber, über die Rinde und dann ist gut. Und dann lasse ich die wieder trocknen. Was ich jetzt noch nebenbei gemacht habe, das war nämlich ein Set mit ein paar Purzeln. Da habe ich noch kleine Fliegenpilze gemacht und hier so andere Pilze. Ich habe mich jetzt da nicht so mit auseinandergesetzt. Ich habe einfach bloß so ein bisschen geschaut, dass sie einigermaßen ausschauen, wie sie in echt ausschauen. Und die setze ich dann noch so ein bisschen dazwischen. Und jetzt lasse ich das erstmal trocknen. Jetzt habe ich hier das Gras mal abgesaugt. Jetzt habe ich aber kurzfristig noch entschlossen, dass hier jetzt quasi die Dinge hinkommen, die Baumstümpfe.
So, und dann wieder trocknen. Dann geht es im gewohnten Stil weiter. Erst Vampiclu und dann helles Grün. So, und dann trocknen lassen. Und dann wieder Mittelgrün. So, und dann noch Dunkelgrün. Mit dem Begrasen bin ich jetzt soweit fertig. So schaut es jetzt aus. Jetzt werde ich als nächstes die Bäume setzen. Das sind zwischenzeitlich welche von MBR gekommen. Dann werde ich noch hier vorne so ein bisschen Blümchen und Büschchen und ja, so wie hier halt auch, bloß ein bisschen lockerer. Muss ich mal schauen. Ich habe ein paar Purzeln habe ich ja gemacht und die werde ich noch ein bisschen mit einbringen. Genau, das ist jetzt der nächste Schritt. Dann fange ich auf der Seite an. Die Bäume habe ich jetzt gesetzt. Die sind jetzt auch schon getrocknet. Und jetzt mache ich als nächstes Büsche und Pilze und so Blümchenzeug und sowas, so Detailgeschichten, Sträucher. Genau, aber so schaut es jetzt aus. Jetzt fange ich mal mit den Pilzen an, solange ich hier vorne noch Platz habe. Hier habe ich den hundsgemeinen Fichtling. Der kommt hier vielleicht mal unter die Fichte rein. Ich werde euch das dann später mal zeigen, wenn es getrocknet ist. So. Jetzt habe ich mal alles soweit hingeklebt. Mehr würde ich jetzt gar nicht machen. So 100%ig glücklich bin ich nicht, aus besagten Gründen. Hier die Distanz zum Gleis ist halt eigentlich auch zu kurz. Ich glaube, da sagt man so 6 Meter. Aber gut, das ist halt jetzt einfach so. Ich habe hier unter die Bäume überall so ein bisschen Pilze und Fahne und so rein. Hier, wo das Fassel ist, habe ich noch einen kleinen Hasen mit dazu und auch einen Purzel. Genau. Hier zur Beiwahr habe ich den Schluss gemacht, quasi den Anlagenschluss, Landschaftsbauschluss. Der längste Wagen passt auch überall gut vorbei. Das habe ich schon getestet. Und genau, jetzt mache ich im nächsten Teil hier das kleine Wartehäuschen, also das Bahnhofsgebäude und die Beleuchtung. Das soll es jetzt aber erstmal mit dem Video gewesen sein. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Bis zum nächsten Mal.